Alles Belsen, oder was? Alles, was er berührt, verwandelt sich in Gold. Sein Ein und Alles. Was ist mein Ein und Alles? Belsen! Ich hau ab! Die Gabe, Sachen in Gold zu verwandeln, ist meine größte Gabe. Das würde ich auch sagen. Na toll, bin ich jetzt deine Couch? Blüpp, blüpp, blüpp! Wie witzig. Belsen! Böde! Pass doch auf! Hi, Belsen! Das ist mir zu blöd. Pass auf, wo du hingreifst. Deine Hände sind schwitzig. Au, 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 au! Hey, hör auf damit! Du auch! Das ist deine Frechheit. Oh, oh, Belsen, pass auf, gleich esse ich dich. Na, Clarence, du bist so eine Dumpfbacke. Du hast die Schokolade vergessen. Mehr Belsens, mehr Belsens, uh, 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 mehr Belsens. Belsen! Gutes Spiel, gutes Spiel, gutes Spiel. Du bist frei! Böde! Daneben! Oh, oh! Magst du kaltes Wasser? Ich kann es noch kälter machen. Das ist zu kalt, Belsen. Noch nie was von Chantel gehört. Geh ins Bett. Oder auch nicht. Mir doch egal. Deine Mom ist enttäuscht von der Schule, oder doch? Ich hab nur schlafen in der Jarten. Ab in Späti. Geht schlafen! Ah! Oh, oh, oh. Oh, Clarence, geht's dir gut? Ach, du bist wieder beim Müsli-Essen eingeschlafen. Davon kriegst du immer Alttäume. Aber warte! Weißt du, in dem Traum... Wasch! Ah! Bowling. Hehehehehehe.